Du warst auf dem Martinshof? Was dagegen? Übrigens, Rotfuchs, deine Mutter ist genehmigt, aber dein Vater ist eine reichlich abgedrehte Type. Mein Vater? Ist der Spitzbart nicht dein Vater? Nein, meiner. Mach dir nichts draus, Schmachtlocke. Um meinen beneidet mich auch niemand. Wenn's dir nichts ausmacht, Grünspecht, mein Name ist Alex. Alex, Grafensohn, angenehm. Hör schon auf, Schubja. Okay, okay. Du bist also mit Bibi in der Hexenschule. Muss ja spannend sein. Nee, ist absolut ätzend. Aber ganz brauchbar, was man da lernt. Dann haben sie dir sicher beigebracht, wie du unsere Pferde wieder normal hexen kannst. Ist doch Kinderkram. Ene mene Explosion, Pferde wieder in Aktion. Hex, hex. He he, Mückenstich und Läusebein. Halt dein Pferd im Zaum, Schmachtlocke. Wenn das Biest mich vor's Schienbein tritt, verhexe ich es wieder? Das lässt du schön bleiben, Schubja. Was willst du eigentlich hier? Hab ich doch schon gesagt. Meine beste Freundin besuchen. Ene mene Krepppapier, der Ochs benimmt sich wie ein Stier. Ene mene Gummiball, bei Rot kriegt er einen Wutanfall. Hex, hex. Hey, jetzt geht's los. Hier, mein Öchschen. Ciao. Die Moletta, los. Renn drauf zu, ja. Ole. Ach, wir sehen, eine neue. Vorsicht, Carlos. So sei es. Hey, so war das nicht gemeint. Deckung. Das war knapp. Bist du okay, Carlos? Klar. Mann, beinahe hatte der mich umgerannt. Wie war ich? Ich hab verschreckt die Augen zugemacht. Wo längt er denn hin? Zum Tor. Ach, du liebes Bisschen. Dein Vater reitet gerade auf den Hof. Oh, und sein Jackett ist rot. Und sein Hut. Das ist doch kein richtiges Rot. Das sieht der Ochse anders. Er rett auf ihn zu. Nicht absteigen, Vater. Meier, er ist vom Pferd gestiegen. Schnell, Vater. Komm her. Was ist denn hier los? Pass auf, Vater. Lauf. Stopp. Bleib, wo du bist, du dummes Tier. Halt, halt, aus, weg. Hilfe. Lauf, stopp. Hicks, Hicks.